Moin Leute, was geht? Willkommen zum ersten Video von Pokémon, die man gegen den Titan Tonopto spielen kann. Und mein erstes Pokémon war auch mein allererster Gedanke, wie ich den Titan gesehen hatte. Hisui Zoroark, Leute. So, ich erkläre erstmal, warum ich Hisui Zoroark spielen würde. Erstens, er ist Typ Normal Geist. Durch den Normaltypen wird, also machen Geistattacken bei ihm keinen Damage. Das heißt, die größte Schwäche von Geist nehmen wir so gesehen komplett raus. Wir immunisieren ihn. Falls er eine Kampfattacke haben sollte, auch diese ist komplett immun, weil er halt auch keine, also gewisse Kampfattacken machen auch keinen Damage gegen Hisui Zoroark. Das heißt, man ist schon mal gegen zwei von möglichen, sag mal, 4, 5 Typen schon mal immun, was ich sehr praktisch fand. Es bleibt nur noch eigentlich Pflanze und Feuer übrig, die ihn angreifen können. Und das Ganze nur mit mal 1 Schaden. Und da kommen wir nämlich zum Moveset, wo man auch gegen arbeiten kann, ist nämlich mit Regentanz. Mit Regentanz macht im Endeffekt, dass ja Feuerattacken weniger Damage machen. Also wir haben jetzt hier im Moveset, ihr wisst, der kommt 5 Runden lang, wird die Stärke von Wasserattacken erhöht und 5 Runden lang wird halt von Feuerattacken sinkt sie. So, das heißt, wir nehmen ihm schon mal wieder Schaden von einer Attacke, die bei uns normalen Schaden macht, wird dann weniger. Das heißt, wir bekommen durch Feuerattacken auch nicht so viel auf den Sack. Und die einzige Pflanzenattacke, die Tornupto haben kann, ist Solarstrahl, die aber durch Sonnentag im Endeffekt ja direkt eingesetzt werden kann. Wenn wir aber Sonnentag mit Regentanz wegmachen, heißt es, er kann auch nicht mehr jede Runde Solarstrahl einsetzen und auch das wäre ein Bonus für uns. Das heißt, wir tun eigentlich die 4 Typen, die Tornupto haben kann, Kampf, Geist, Pflanze und Feuer, gut unterbinden. Ja? 2 davon sind immun und die anderen beiden können wir nerven. Das ist so mein Grundgedanke, warum ich Hisui Zoroark eigentlich sehr gut finde. Dann greifen wir mit dem Geist-Typen auf jeden Fall sehr effektiv an. Also schon mal der Bonus mit unserem Damage. Und auch das Moveset ist nicht schlecht. Wir haben mit Trugträne einen Angriff, der die gegnerische Defense senken kann, was auch, wenn man halt zum Beispiel auch im Team spielen würde, auch eure Teammates hilft, aber wie gesagt auch solo euch natürlich sehr stark hilft. Wir haben mit Spukball einen sehr guten Geistangriff mit einer 100% Genauigkeit, die auch nochmal die Defense senken kann des Gegners. Wie gesagt, Regentanz wird schon reinnehmen, einfach um Feuer und dann Pflanze so gesehen rauszunehmen oder halt zu schwächen. Und Ränkeschmied, um unseren Spezialangriff zu erhöhen, dass wir mehr Damage machen können. Ich weiß, die Verteidigungswerte von Hisui Zoroark sind relativ schlecht und das Leben ist auch nicht unbedingt der Bringer. Ja, man muss dazu aber sagen, man könnte, wenn der Damage passt, Ränkeschmied rausnehmen und statt Ränkeschmied Gedankengut spielen. Es erhöht ja auch unseren Spezialangriff, zwar nur um 1 statt 2 Stufen, aber erhöht auch unsere Spezialverteidigung. Und Tonupto, also Titan Tonupto, wird natürlich sehr wahrscheinlich speziell angreifen. Das heißt, wir würden auch unsere Defense ein bisschen aufbauen, was auch funktionieren kann, falls, wie gesagt, man ohne so viel Schaden kassiert. Ich würde das Ganze zwar so ausprobieren, dass ich erstmal mit Ränkeschmied spiele, weil ich finde die Taktik vom Kopfgedanken eigentlich ganz gut. Man spielt Regentanz, dann eigentlich bin es zweimal Trugträne, greift mit Spukball an, weil wir haben ja Muschelglocke drauf, um uns zu heilen. So lange, bis man Terra kristallisieren kann. Und dann würde ich im Endeffekt hingehen und würde Spukball, Ränkeschmied abwechselnd spielen, weil wir die Heilung halt mitnehmen, ja. Besonders, weil, wenn wir ja Terra kristallisieren, sind wir Geist und bekommen durch Geistattacken recht gut Damage rein. Das ist das einzige Problem. Man könnte auch überlegen, muss man halt abschätzen, vielleicht muss man gar nicht Terra kristallisieren und könnte ihn auch ohne Terra kristallisieren runterkloppen. Einfach um halt den Normaltypen nicht zu verlieren. Das müssen wir aber abwarten. Also die Terra-Kristallisierung wäre so gesehen ein Boni, den man aber nicht zwingend wahrscheinlich mitnehmen müsste, müssen wir aber ausprobieren. Also, zusammengefasst, Leute, ich spiele ihn also auf jeden Fall mit Terra-Typ Geist. Alte Muschelglocke, weil wir haben halt keinen Heiler, also keinen Heilangriff, der uns heilen kann, deswegen Muschelglocke mit reinnehmen. Trugträne, Spukball, Regentanz, Ränkeschmied. Ränkeschmied könnte man optional, wie gesagt, auch mit Gedankengut eventuell austauschen, ja, falls man zu viel Damage bekommt. EVs habe ich jetzt Spezialangriff und KP gemacht. Auch hier könnte man eventuell testen, ähm,
dass man sagt, man macht Spezialangriff, Hälfte KP, Hälfte Spezialverteidigung, dann würde man noch ein bisschen mehr aushalten. Könnte man auch spielen, muss man halt mal abwarten. Aber im Großen und Ganzen, ich werde erst mal mit KP und Spezialangriff ausprobieren. Das Einzige, was ein bisschen schade ist bei Hisui Zoroark, ist seine Fähigkeit, weil Trugbild ist halt unnütz. Ja, wir werden im Raids halt keinen Boni durch Trugbild bekommen, was sehr schade ist, weil ihr damit einfach halt keine Vorteile bekommt. Wesen auf jeden Fall mäßig, ja, wenn ihr ein falsches Wesen habt, wie ich in dem Fall hier, einfach hingehen und mit einer mäßig Minze das Ganze upgraden, weil das hier ist zum Beispiel das Hisui Zoroark aus der Vorbestellung, deswegen hat es auch diesen Jubelball. Natürlich könnt ihr auch über Nachzuchten eins euch holen, falls ihr jetzt Shiny spielen wollt, das Ganze ein bisschen züchten, das Ganze funktioniert natürlich auch. Ähm, ja, Leute, schreibt mal in die Kommentare, wie ist eure Meinung zu Hisui Zoroark? Ich glaube, auch wenn er relativ schlechte EVs auf den Verteidigungswerten und Leben hat, dass sein Boni sein wird. Wir haben eine relativ gute Initiative. Wir greifen sehr wahrscheinlich zuerst an. Wir haben, wie gesagt, 2 Immunitäten. Durch Regentanz tun wir 2 seiner Sachen nerven. Ich denke, ihr könnt ganz gut sein. Und wie gesagt, nebenbei auch, wenn ihr mit einem speziellen Team, also mit Freunden zusammenspielt, ja, eure Teammates pushen könnt. Ja? Also ob die jetzt einen Krippock spielen oder ob die beispielsweise einen Hundemon spielen, auch die greifen ja alle speziell an. Die würdet ihr alle auch pushen mit Trugträne oder auch die pushen euch mit ihrer Trugträne zum Beispiel. Also ich finde es geil. Ich habe richtig, richtig Bock drauf und ich hoffe, dass Hisui Zoroark mit dabei ist, weil es ist einer meiner Favorites und ich würde ihn sehr, sehr gerne ähm, sehen, dass man ihn spielen kann. Und wird ein bisschen ins ganze Karma aktuell passen. Ja, der dritte Starter aus Hisui kommt als Titan. Man tut ein Pokémon aus Hisui gegen den spielen. Das würde ich irgendwie auch ganz cool finden vom ganzen Setup. Deswegen, Leute, ich sage vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann und ciao.